Musik Nachts gering bewölkt und trocken bei Tiefstwerten um 18 Grad. Am Donnerstag nach rascher Auflösung örtlicher Nebelschwaden neben einigen Wolken zunächst länger sonnig und trocken. Später von Westen her Schauer und einzelne Gewitter, es wird bis 27 Grad warm, der Wind weht schwach. Am Freitag erwartet uns ein Sonne-Wolken-Mix und es wird mit Temperaturen bis 29 Grad recht schwül, auch weil im Tagesverlauf einige Schauer und Gewitter zu erwarten sind. Zum Samstag dann hin häufig schauerartig, örtlich gewittriger Regen und spürbar kühler, aber am Sonntag schon gibt's wieder eine Wetterbesserung.